Abfahrt, ne? Oh mein Gott! Nicht schlecht. Das ist mein Großvater und dieser Tesla beschleunigt von 0 bis 100 in 3,3 Sekunden. Und in diesem Video habe ich Familie und Freunde diese Beschleunigung spüren lassen. Bevor jetzt aber irgendwer die Beschleunigung spüren kann, bin ich zuerst dran. Abfahrt, Digga. Let's go. Okay, jetzt bin ich bei 15 und. Scheiße, Digga. Jetzt bin ich schon bei 90 gewesen. Digga, ich war ja schon bei einem Tesla bei Unge und mit Adi nach Wien. Oh, Country Road. Es drückt einen so hart in diesen Sitz rein, das ist wirklich eine ganz andere Nummer. Ey, und mein Herz, mein Puls ist jetzt schon gefühlt auf 180, Digga. Aber es fühlt sich sehr, sehr geil an. Vielleicht auch noch besser als Geschlechtsverkehr. Aber wer fährt alles mit in diesem Video? Homies bzw. Freunde von mir, mein jüngerer Bruder, meine Freundin, mein Großvater und meine Mutter. Du warst noch nie in einem Elektroauto, Nie oder? in einem Elektrofahrzeug. Generell. Ich bin schon gespannt, oder? Ich bin gespannt wie ein Bogen oder wie ein Bettlaken. Ich war vorhin mit meiner Mutter drin und die hat ein Gesicht gemacht, das gibt's gar nicht. Aber ich auch, Real Talk, ich auch. Ich glaube, wir gehen mal rein. Jetzt, wir gehen wahrscheinlich so von 20, weil ich will nicht auf 0. Wir gehen jetzt auf 20 runter und dann Abfahrt, ne? Und? Ich hab mich gefühlt wie auf der Blue Fire. Geil, es ist unglaublich, Digga. Ich bin geflogen. Der Bauch, wirklich, man Ja, hat dieses Bauchfeeling von der Achterbahn. Ja, es ist wirklich genau dasselbe Feeling. Boah, das ist schon übel. Das ist schon geil. So, Jungs, 0 auf 80. Digga, moin Meister. Ihr habt's noch nie gemacht, oder? Nee, nie. Okay, Nee, dann nie. gehen wir rein in die Masse. Europa-Style, Europa-Park-Style, Versprecherverbrecher. 3, 2, 1 und. Oha! Ey, shit. Also so heftig hätte ich es mir nicht vorgestellt, ey. Aber Digga, ihr habt weniger krass reagiert als andere. Was war? Andere sind viel mehr noch aus den Hosen gefallen. Bist du mit Rentnern rumgefahren? Nur mit Rentnern. Ja, wir haben Erfahrung mit Lamborghini, weißt du. Ja, okay, scheiß drauf. Mit dem Auto, mit dem ich fahre, da schießt's aber gar nicht, ey. Eine Viertelstunde im zweiten Gang, bis ich auf 80 hochkomme, ey. Okay, 3, 2, 1 und. Das ist so, Digga. so gewaltig, ey. Einfach aus dem Nichts, einfach direkt die Energie da. Digga, das bräuchte ich am Morgen. Vertreibt Kummer und Sorgen, ne? Also, du hast noch nie die Beschleunigung in einem Tesla gefühlt, oder? So richtig? Nein, überhaupt nicht. Nein. Das ist übrigens mein Bruder. Oh, nice day. Also dann wieder mal die übliche Nummer, was ich jetzt mit allen eigentlich gemacht habe, einfach so bis 20 runter. Und dann will ich mit dem Kopf gegen die Lehne packen. Und dann, bist du ready? Ja. Okay, Abfahrt 3, 2, 1 und... Oh mein Gott! Das schießt! Das ist wirklich ganz krass, ne? Ja. Oh mein Gott. Oh Mann, es drückt einfach so rein. Oh, ganz anders. Das ist ein Tesla Model 3 Performance in der 2021er Version, also das aktuellste Auto von Tesla. Aber sag mal, Milo, wie kannst du dir eigentlich einen Tesla leisten? Nein, Unge haben mir keinen Tesla gegönnt und Bitcoin ist noch nicht genug durch die Decke gegangen. Aber die Jungs von EV for All haben mir für dieses Wochenende diesen Tesla hier zur Verfügung gestellt, damit ich dieses Video hier drehen kann. Bei EV for All könnt ihr einen Tesla kaufen, verkaufen, mieten und versichern lassen. Mua, Küsse gehen raus. Wenn ihr noch nie ein Elektroauto gefahren habt, dann probiert's unbedingt mal aus. Du hast doch fast nie die Beschleunigung von einem Tesla so richtig gefühlt, oder? Nö. Also es ist jetzt kein Verkehr, ne? Doch. Ja, auf der anderen Seite vielleicht. Aber hinter uns, das ist wichtig und richtig, dass keiner kommt. Geht's auf 20 Oh, oder sowas? stimmt. Und jetzt bist du ready? 3, 2, 1 und... Und, wie geht's dir? Es drückt. Es drückt. Nur das? Mach nochmal. Nochmal, willst du Ja. nochmal? Hast du gern oder was? Ja, mach Sag nochmal. ehrlich. Langsam wieder auf 20 oder sowas? Ja. Ist das okay für dich? Ja. Okay, dann bin ich jetzt ready. Das war noch stärker. Ah, mein Gott. Es macht so in den Bauch. Mir drückt alles in den Kopf. Ja, Ich aber schwitze. du schwitzt. An den Händen, ja. Ja. Aber bis jetzt haben alle gesagt, dass es genauso ist wie so eine Achterbahn. Ja, wie Blue Fire, ja. Ja, aber das kennt nicht jeder. Darum. Kennt das jeder? Die Blue Fire? Nee. Der. Nur die Süddeutschen. Doch, Ganz doch. Deutschland kennt Europapark. Nee. Keiner aus Hamburg war schon mal im Europapark. Doch, sicher. Ganz, ganz sicher. Safe nein. Du bist einfach der Einzige, der noch nie war. Als Nächstes folgten mein Großvater und meine Mom. Ich bin Schweizer, daher sprechen beide im Video Schweizerdeutsch, aber es hat natürlich Untertitel. Also, zwei erste Male. Mein Großvater ist das erste Mal in dem Video und das erste Mal die Beschleunigung spüren. Also, ich gehe jetzt bis 20 und dann macht den Kopf hinten dran und dann sind wir bereit. 3, 2, 1 und go. Okay. Nicht schlecht. Nicht schlecht. Und das erste Mal auch Hochdeutsch in dem Video. Aber du musst nicht Hochdeutsch sprechen, kein Problem. Ist nicht schlecht, oder? Ja, super. Geil, geil, geil. Okay. Ja, das ist ganz anders als in einem Verbrennungsauto, oder? Ja, schon, ja. Dann zeige ich dir dann noch den Autopilot auf der Autobahn. Okay, ist gut, ja. So, Autopilot, lass gerne eine positive Wertung da, abonniert den YouTube-Kanal. Danke fürs Zuschauen. Mit dem Kopf auf alle hin. Also, let's go. Das ist unglaublich. Das ist unglaublich. Das ist wie im Karussell. Ja, noch schlimmer. Europa. Du hast schon mal, oh, ja, eben. Ja. Eben wie im Europapark. Hast du das gewusst? Ja. Du hast jetzt nur 80 da. Nur da. Das ist unglaublich. Danke fürs Zuschauen.